Herzlich willkommen zurück bei Talos Principle. Wir haben uns das letzte Mal da in diesem schönen Türmchen ein kleines Rätsel angeschaut. Wir werden später wieder zurückkommen. Wir haben ja Zeit. Ich lass mir auch die Zeit, oder ich nemm mir auch die Zeit dafür, weil das Spiel einfach momentan feier, beziehungsweise ich liebe es. Momentan stehen wir vor einem großen Problem. Ich weiß nicht, ich bin mir nicht sicher, wo wir weitermachen müssen, dass wir die verschiedenen Symbole da oben herbekommen. Wir benötigen für C noch zwei Symbole. Schau her, kann ich dir jetzt sagen. Da. Hoppala. Uns fehlen noch genau zwei Siegel. Ich weiß aber nicht, oder beziehungsweise ich komm nicht dahinter, wo wir die finden. Wir werden jetzt einfach einmal eine kleine Rund-um-Tour starten und uns diese beiden Symbole suchen. Ich kann's dir nicht erklären, wo wir die finden. Im Moment tu ich mir einfach nur ein bissel schwer. Und wie gesagt, ich will eigentlich den kompletten Umfang vom Spiel mitnehmen. Sehr gut, gespeichert. Für C brauchen wir die zwei grünen Symbole. Aber wo finden wir die? Was ist denn da hinten? Boah, da fehlt uns noch einiges. Bist du deppert. Was ist da hinten? Da ist auch irgendwas. Da hätten wir wieder zwei orange. Warte mal. Das Symbol hätten wir, das und das. Da könnten wir weitermachen auf 7. Da sind wir das letzte Mal, glaub ich, stecken geblieben. Da haben wir. Das könnten wir machen, weil die drei Symbole haben wir. Das können wir machen. Die drei Symbole haben wir. Da fehlt uns das, da fehlt uns das. Da sind's, aber wir können das nicht machen. Wir können die Symbole noch nicht machen, weil uns das Symbol fehlt. Das ist, glaub ich, wenn ich mich recht entsinne, ist das das Terminal. Wir müssen rein theoretisch sämtliche Orangenen machen. Jetzt ist halt nur die große Frage, wo und wieso und wieso und warum. Drei. Eins, zwei. Aber ich glaub, da waren wir schon drinnen. Na, da waren wir noch nicht, oder? Irgendwie erinnere ich mich grad zurück an Serious Sam 3. Das war ja in Serious Sam 3, da hast du gehabt, das muss das Stickel sein. Da bist du ja aus so einem Riesentor rausgegangen, dann sind da die zwei Dings gestanden. Nur war halt da um, die Wände waren ja alle nicht da. Das war eine riesige offene Fläche, wo du dann vier oder fünf riesige Wellen gehabt hast. Mit die Bullen, mit die Selbstmörder, mit die, wie heißen's? Wer starrt mir da einer? Da ist nix. Mit die Selbstmörder, mit die, wie heißen die, die Skelette? Was weiß ich, keine Ahnung. Sonnenschuss. Ja, einen Sonnenschuss hab ich auch schon, wenn ich an das Spiel denk, zeitweilig. Okay. Aha. Okay. Hä? Nur mit de zwa Kisten? Das kann i mir so net vorstellen, oder? Das gangert ja nur mit einer dritten rein theoretisch. Da hinten is aa nix. Kenny denkt net schon wieder so kompliziert. Ja, so geht's aa. Okay. Jetzt schau ich nur grad. Ah, ich verstehe. Okay. Gut, wir fliegen. Sehr geil. Sehr geil. Na, geht ja dahin. Wenn du da mal dahinter kommst, wie's funktioniert, die ganze Aktion, dann is nimmer so schwierig. Ach du Scheiße, was is denn da hinten los? Wir brauchen die Kisten, die hammer, und den Ventilator, den hammer. Den hammer, so würd ich sagen. Was steht denn da? Ich hab's begriffen. Und was nun? Die einzig sinnvolle Aufgabe ist, den Aufgaben ein Ende zu setzen. Ja, das kann ich. Wosch. Etappenweise versteh ich's. Ach du Scheiße. Ja, ducken kenne mer uns leider net. Ich muss mir jetzt mal gesamt ein... Ah, wart einmal. Ja, sehr klasse, aber wie kommen wir da uff? Ach so, okay, das sind fix. Schau her mal. Das sind fixe, okay, die kenne mer gar net so beeinflussen. Oder doch? Na. Na. Es gibt aber auch nirgendwo a Leiter. Sorry, ich bin grad a bissel verwirrt. Wart einmal, ich probier jetzt was aus. Boah! Da hinten is a Leiter. Hast du jetzt g'sehn? Da, schau her. Da hinten is a Leiter, also müssen mer da hinten ummi. Aber wie und was und warum und wieso? Mir haben ja schon an Ventilator abmontiert. Wo haben mer denn den hingelegt? Das is der da, genau. Ja, irgendwo müssen mer jetzt einmal anfangen, weil sonst hucken mer in 3 Jahren noch da. Wart einmal, was is? Nein. Mir hat jetzt kurzweilig einmal. Ich tät mir gern einmal einen Lageüberblick verschaffen, wenn's dir recht is, Spiel, wirklich. Ich versteh's nicht. Ich verstehe es momentan noch nicht. Das sind fix montiert. Okay, also da können mer nicht viel machen eigentlich. Und da können mer nicht ummi, weil uns da der Ventilator davor blubbert. Ja, ich tät mich ja gern ducken, aber irgendwie. Siehst du? Da geht's auch nicht so, wie ich will. Warte mal. Ist da hinten irgendwas? Nö. Ui, da hinten is irgendwas. Wir können da ummi, aber es is halt nur die große Scheißfrage, wie wir da ummikommen. Ja toll, was hab ich jetzt davon? Außer schwebende Kunst? Nix. Scheiße. Er is uns auch im Weg, irgendwie. Was haben wir denn ersatzweise? Ein Rätsel möcht ich heut schon noch schaffen. Okay. Das hätt mer, das hätt mer. Das werden wir auch noch lesen. Weggeblasen. Ja, weil die Erotikmesse in Graz is ja auch abblasen. Scheiße, ha? Warte mal. Da hätt mer ein Bonussymbol. Ah, warte mal. Haha! Schurkenpack. Mit mir net. Dir sag ich's. So. Dann du. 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 So. Jetzt da. Ich will dieses Bonussymbol da hinten drin. Ja. Aber ich frag mich nur grad, wie das funktionieren soll mit dem Roten, dass ma da hinten einikommen. Das versteh ich jetzt noch net. Is da hinten vielleicht irgendwo a Lichtschranke? Na. Na, das is nur das Symbol. Kenny, denk noch. Ah, das is das gegenüberliegende Rätsel. Okay. Jetzt weiß ich aber net. Wir haben ja net viel zur Auswahl. Ich vermut mal, dass die Mauer Die Mauer wird genauso hoch sein, dass wenn wir den Scheißdreck da dazu herstellen, dass wir grad net drüber kommen. Und außerkommen tun ma sowieso net, wie du siehst, weil wir haben ja da keine Leiter. Es is ja kein Ansatz für a Leiter da. Also muss von außen irgendwo an Streu geben, den ma da einerlenken können. Oder von irgendwo hernehmen können. Is egal. Wir werden das jetzt so machen. Das haben wir geschafft. Was haben wir denn da? Jetzt wollt ich schon Vibrator sagen anstatt Ventilator. Buah, du bist so blöd. Adlernest. Okay. Okay, da haben wir a zweite Leiter. Also können wir da relativ gut navigieren. Das is ja schon mal ganz was Feines. Das wird ein endlos Let's Play. Ich glaub, da wird's noch, falls ich irgendwann einmal durchtrage, dann wisst's warum. Ja, aber um Rat braucht man noch net erbitten, das is ja das Problem. Ah. Ja, Kenny, wer die Augen aufmacht, ist meistens besser informiert. Hä? Hallo? Was hat sie jetzt auf? Is der jetzt wirklich da durch gesegelt? Hoppala. Net da umgehen. Da gibt's nix. Da is a Leiter und wir müssen da hinten rein. Wahnsinn, Alter. Ja. Die Rätsel nehmen an Komplexität zu. Ah! Brauchen wir. Ich bin mir aber gar net sicher, ob wir die Kisten dann da brauchen. Im Prinzip müsst ma nur da an dem Ventilator vorbei. Jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, wie ma das anstellen. Da ummer, da her. Is klar. Und ansonsten, wir haben ja eigentlich nur diesen einen Ventilatoransatz da. Und der, wie du siehst, hä? Kapier jetzt net ganz. Ich hör da immer was ausgehen, aber ich versteh's net. Hoppala. Also das kann ma net übereinander stapeln. Auch in Ordnung. So, wart einmal, ich greib da nochmal einer. Viel haben wir in der Episode halt net geschafft, aber wie du siehst, ja, die Komplexität der Rätsel ist gigantisch. Im Prinzip, wir müssen schauen, dass wir den Lichtstreu unterbrechen, dass wir nur da am Ventilator vorbeikommen. Das große Problem ist, wie machen wir das? Ich weiß es nicht. Wie nenn ich die Episode? Ratlos die erste. Was? Wenn Elohims Boten dies lesen können, einer seiner Schar braucht Beistand. Okay. Zuerst muss ein Bote erweckt werden. Wo kriegen wir die Boten her? Das ist ja das Nächste. Geschaß. Und wie erweck ich die Boten? Das war noch interessanter. Ja. Was ist da hinten? Die Terminals lesen wir später. Ich möchte jetzt mal schauen, dass wir zu mehr Symbole kommen, beziehungsweise zu mehr Werkzeug. Jetzt wird's nämlich... Warte mal, was haben wir da? Ach du Scheiße. Ich weiß schon, wo wir da jetzt sind. Oi. Gut, da müssen wir uns jetzt wirklich, ich glaub, da machen wir das nächste Mal weiter. Ich zeig dir jetzt schnell, wo ich dann damals aufgehört hab mit dem Spiel, weil ich nimmer weiter gewusst hab. War das Mondschuss? Irgendeins von den Rätsel hat mich damals ein bissel irritiert, beziehungsweise da bin ich dann nimmer weitergekommen. Und durch etwaige private Umstände, weil bei mir läuft da momentan, bei mir ist damals nicht viel was grad gelaufen, hab ich dann irgendwie das Spiel auf die Seiten gelegt. Mondschuss. Ja, ich hätt gesagt, wir fangen in der nächsten Episode mit Mondschuss an und werden uns das zu Gemüte führen. Wie gesagt, wir müssen da einer. Und von da müssen wir weg. Obwohl. Also ich würd die Episoden würd net so lang gestalten. Ich will's ja für eich erträglich machen, was die Länge angeht. Wie gesagt, ich kenne das selber. Jetzt hast 8 Stunden hocken und dann musst noch das vielleicht tun und das vielleicht privat noch machen. Ich kenne das selber aa. Bitteschön. Siehst, jetzt hammer Mondschuss aa noch gemacht. Ha, ha, ha. Kenny, du bist da halt wirklich, naja, lass ma das. Und bevor mir Selbstzweifel in die Quere kommen, verabschiede ich mich da. Ja, da hätten wir wieder ein Tonband zum Anhören. Schön. Also dann, bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Und warte mal kurz, ich muss nur irgendwo schauen, ob wir jetzt da irgendwo reingängen. Da haben wir gespeichert. Bis zum nächsten Mal. Baba.